Die Ducati Scrambler Desert Sled kam 2017 als grobstollige italienische V2 auf den Markt. Mir gefällt das Enduro-Design mit Tropftank und eloxiert eingespeichten Alufelgen. Besonders pfiffig gefällt mir die Platzierung der Rückleuchteneinheit zwischen Sitz und Schutzblech. Die Desert Sled will nicht protzen. Sie verfügt über einen 800 Kubik V2 mit 75 PS. Das lässt die um die 200 Kilo wiegende Enduro ausreichend flott ums Eck wedeln. Die Sitzgeometrie passt sogar für mich mit meinen 193 cm Körpergröße. Der Enduro-Lenker vermittelt ein äußerst solides Handling, selbst auf leichten Schotterpisten, wozu die ausgesprochen hohe Bodenfreiheit und die leicht grobstolligen Reifen einladen. Die Reifen selbst haben ein Stollenprofil. Da dieses jedoch nur einen relativ geringen Negativanteil und weniger Längsschnitte im Profil aufweist, wird ein Balken der Profilblöcke auf dem Asphalt vermieden, sodass der Serienreifen uneingeschränkt kurventauglich ist und nicht vergleichbar mit den Urenduros, die bei feuchter Fahrbahn zum Kanaldeckelsucher mutierten. Hinsichtlich Ausstattung ist die Desert Sled eher sparsam bedacht. Der Informationsgehalt des Cockpits beschränkt sich auf die digitale Geschwindigkeitsanzeige und die Warnleuchte der Tankreserve. Das Balkendiagramm des Drehzahlmessers ist äußerst schlecht ablesbar, wobei der Wohlfühlbereich der Motordrehzahl ausgesprochen groß ist und die Desert Sled eh nur nach Gehör gefahren wird. Wird der Tank bis zum Stehkragen gefüllt, sollte die Warnleuchte erst bei 200 Kilometer oder leicht später aufleuchten. Entsprechende Tagesetappen auf der harten, aber bequemen Sitzbank versprechen Genussfaktor. Gangwechsel in der Sechsgangbox flutschen mal so von der Hand, mal auch gestaltet sich die Suche nach dem Leerlauf zur Geduldsprobe. Ich habe mir einen leichten Gasstoß angewöhnt, um dem Getriebe per Zwischengas geschmeidige Gangwechsel nach oben und unten anzugewöhnen. Da ich es so gewohnt bin, verzichte ich nur ungern auf einen Ganganzeiger. Die Desert Sled verspricht einen optischen und auch fahrtechnischen Suchtfaktor.